Ja, Banner Musik ist Sechu, zu laut. Banner Sechu. Aber wie gesagt, was willst du, Didi? Ja, Rammus, du Motherfucker! Ja, danke! Was du noch sagst? Ja, hat er gesagt, Motherfucker. Hure Miske, Mann. Money, fucking dog life, ey. Ja, voll, Alter, voll krass. Voll krass dog life, ey. Oh nice, du Splitscreen, du. Ja. Ein richtiger Support vom Gubin. Nice! Es gibt zwei Hühner. Weltwunder. Ein Eco-Chris. Nein. Chris! Los. Oh. GG, WP. Kannst du spielen? Nein, er feedet nur. Er kann's nicht, er hat noch nie etwas können. Ich seh's ja. Chris, Mann, wieso immer Boah, ranked? Wieso? Jurassic. Es kommt gut, es kommt gut. Aber ich muss sagen, der Chris hat noch nicht vom First Blood geschnurrt, muss ich wirklich sagen. Okay, er rennt weg mit Ignite. Motherfuckers, lange nicht. Hast du etwas müssen sagen? Es war First Blood gewesen. God damn it. Jetzt habe ich einfach kein First Blood wegen dir. Das ist unglaublich. Das ist gut. Hau ab! Oh, wirklich? Die wollen 3 Kill Watch. Ja, warte, ich mach schnell Ulti. Ja, er geht jetzt weg. Mach etwas! Cool! Er hat Amu. Amu. First Blood! Incoming. Incoming. Und? Und? Wo Und? ist das First Blood? Ja. Komm langsam. Komm schneller. Ah, langsam. Ich komme ja. Er ist so super low, Alter. Ich weiß. Oh shit. Du stirbst jetzt ja. Beide sind low. Du stirbst jetzt ja. Nice. Aber der. Der Gank! Nice Gang. Ich liebe dich. Didi, du musst nicht immer schreien, wenn du irgendetwas machst. Doch, doch. Hihi. Ey, das Mini kannst du mir schon lassen, oder? Ja, ich muss schon meine Belohnung holen. Das ist gerade First Jungs, Blood First gemacht. Blood, hä? Eco P. Ja, aber auch nur wegen mir, sonst wärst du runtergekommen. Gell? Nur wegen Didi. Ah, was? Bist du bereit nachher? Respekt, Mann. Oh, ich bin immer bereit. Parat. Komm, lass sammeln, was? Ignite! Ulti! Oh, und Tausch schon tankt. Voll der Fail-Ulti. Ja, nein, ist gut gewesen. Ja. Aber ich hätte es auch ohne überlebt, weißt du. Ja, ich bin momentan noch Toplane mit dem Sion und dem Vergnügen. Ja. Jetzt mehr. Nice! Ja, das ist dümmst gewesen, oder? Ich kann von hinten engagen. Stelle. Also komm, komm, Ja, mach, komm. mach, mach. Sorry, ich hab umgepackt. Oh, ein Bein. Sorry. Nice! Flash von mir. Ja, Selbstmord! und taunted. Selbstmord! Ja, ich werde da, ich hab Rage of Glory Tank. Ich geh grad Bär. Ich würde sagen, wenn ihr reingeht. Irgendwie will ich Oma. nicht rein. Noch warten, warte auf mich am besten. So Nice drop. Komm jetzt rein. Wieso ist es neu, dass mich auf Yasuo ein Bot noch rusht? Ich weiß auch nicht. Nice, Kopf, nice. Ich bin so squishy. Da kommt noch Amumu. Wie ist es? Amu? Hey. Shit, mute, mute, taunt. Ja, hab ich. Nice. Jetzt hau ab. Ich halt noch auf, wenn es geht. Ich hab ihn, ich hab ihn, ich hab ihn. Komm, Busle, komm. Good job. Schön, Jungs. Auslaufen. Weißt du, Didi, wenn du mal ein bisschen Erfolg hast, lachen. Ja, Das ist immer Top, den schönen Mann. Das ist typisch. Bin ich sehr Gubin, erfreut. bist du bereit? Ich hab keine Ahnung. Wo bist du? Gib Münze, gib Münze! Ich hab Ah. gegeben. Nice. Ihm gerade Jetzt so wegen aufgefallen. gewissen Gründen habe ich keine Mana mehr. Wieso? Ja, wenn du top pushst, sorry, ich hab gesagt, du musst jetzt kommen. Ja, wegen dem kannst du warten. Weißt Nein! Da ist. Nein! Wieso kommst du nicht? Wieso? Ich kann den noch gehabt. Sorry, also. Aber kommen sie aber nicht. Ja, weil Ash, weil ich die Ash will, weil die hat einen Blue Buff. Ich hätte auch gerne Blue Buff. Nice Flash. Nice. Komm. Nice, nice, Gidi. Nice Move, muss ich sagen. Ah, das ist echt Wunderschön. MLG-Technik gewesen. Wunderschön. Die Combo, muss ich sagen. Aber es stört mich nicht. Achtung! Ah, seine Passive. Gidi, Olli, mach deine scheiß Job. Was sie heute Okay, was ist jetzt eigentlich alles passiert? Ich habe keine nichts mitbekommen. Sie Sie haben einfach gestorben. gestorben. Ich habe alles getötet. Ich hab Zeug reingehauen. Nein, ich habe nicht Double rausgeholt, so ist es Chat wissen. Ich hab Los, Support los. sonst schon kein Geld, weißt du? Baron, Baron, Baron. Gib Gas. Also Didi, komm, ich geb dir Speed Move. Ich will nicht ausrennen. Speed Move. Ja, das. Speed! Komm, mach. Haben sie schon angefangen oder nicht? Nein. Achtung! Achtung, nicht rein zur Schulter. Klar. Ash. Bist du tot? Busle, bleib da! Nein, er hat mich nicht verwünscht. Was? Schön. Ich nicht mehr können fressen. Jungs, sie hat doch gesagt, wir sind full live machen, oder? Ja. Du sie gleich ab, ja. Das ist nicht mal Chris, gang weg. Ja, schau mal, was ist das? Okay, kleine. Hilfe, Jungs! EKP! Ah, ich bin so zwischen. In den ersten 10 Sekunden Smite, gell? Ja, ich hab Fraß. Ah, okay. Friss die Scheiße! Na, tut mir leid! Das hat nicht so Ich kann nur clearen. Ja, das ist schon nicht schlecht. Ah, da habe ich etwas gefunden. Ja, ich weiß. Passt auf, passt auf. Die kommen alle, die Oh, kommen alle. sofort. Weg, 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 weg. Bei uns Wir sind nur fehlt zu vierte, wir sind nur zu vierte. Jetzt sind Weg. wir zu fünften. Easy. Warte. Gubin, wart! Ich kann inzwischen geben, dann Gubin, jetzt! Oh, der Echo Damage! Jungs, ja, sind noch Vögel mehr? Was jetzt? Windwall GG. Gubin, hören. Stop. Die Mente geben. Ja, Jungs, den nicht wollen wir. Ash ist Treff. Es sind eh nur zwei Tanks. Du hast den Blöd aufgeregt, oder? Ja, komm. Ich hab nur Sicht gehabt. So. Nice. Achtung, seine Passive. Ja. Das ist ja der Knie von dem Frau Kann Medi. es dann. Dann hast du wieder Münzen, Gubin. Jetzt. Gut. Komm. Jungs, ich verlieren wir. Oder auch nicht. Der Fokus ist gut, Jungs. Aha, die haben gefightet. Ich bin sie eben eingestanden. Ja, das ist Ja, gut. wir Nice, Jungs. Alter, 17-1 GG. Die Turret! Sie bin ich gestorben. Victory! Victory. Das ist jetzt gut gegangen. Wieso nicht Ja. immer so? Eben, Eco-Style. Warte, wer ist 17-1 aufgestanden? Wenn wir nochmal Kommentare.